Ja! Ruß ganz Athen zum Fest mit Feuern auf! Weck überall den Geist der Grönlichkeit und jag den Tybzinsort zu Leichtbezügen! Willkommen Puck, da schau, ist das nicht rührend? Sie tut mir langsam leid in ihrem Wahn, als ich sie traf, da kraucht sie durchs Gebüsch nach Pollenstaub für dieses Ungetüb. Mein bester Schuss ist deine Tugend, denn es ist nicht Nacht, strahl mir nur dein Gesicht! Dann, Puck, nimm diesem Holzkopf aus Athen den angehexten Pelzbalk ab, sodass, wie wird er zusammen mit den anderen wach, die ganze Bande heimwärts ziehen kann und an die Abenteuer dieser Nacht nur wie an einen Wüstenalbtraum denkt. Götte, Nymphen, Tugendreicher, deine Augen fehlen mir Vergleiche. Kristall ist schmutzig und wie, rot und rund, lockt mich dein Kirsche, Küste, Kose rum. Night and day, under the hide of me, there's no such a hungry ending. Soll es mein Monsieur Zepsal, Monsieur Zepsal, Monsieur Zepsal, Monsieur Zepsal. To have a good time, Monsieur Zepsal. Till you let me spend my life, making love to you, night and day, night and day. Adieu, adieu, adieu.